Premiere gerade dabei von letzter Woche. Jetzt, diese Woche, gibt es was Neues. Der Jake verlässt uns! Aber umso mehr freut sich Sophia, gell? Ja. Hey, aber Sophia, wir wollen wissen, was der Jake so alles erlebt die Woche, gell? Ja, ich filme. Hä, filmen, was es noch hält, hä? Wir wollen es sehen. Drake seine grossen Abenteuer, weil wir wissen, von zweimal in Donne sein, der Drake ist ein bisschen schissen. Darum musst du ihm sanft alles zeigen. Gell? Ja. Und Drake, ich wünsche dir viel Spaß die Woche. Hä? Wir sind gespannt, was du alles wirst machen. Ist gut. Sagst du uns dann. Sagst du uns. Nächste Woche dann kommst du schon wieder. Hä? Die erste Woche. Und ja, viel Spaß, Drake. Please, please, buzz, buzz, bees, bees, buzz, buzz, please, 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 please go easy on our friends the bees. They're extremely esteemed colleagues, striving to survive in their home in the hive. And we need bees to be alive. Well, leave the weeds and trees growing down the street so we can please all the bees getting down to eat. Because life depends on these little friends, and we need bees to keep it sweet. Mir ist Montag am Morgen, Wochenstart. Ja, es ist schon einiges erledigt und jetzt tue ich gerade noch alle Futternäpfe von allen Tieren aufschleppen. Von den Hühnern, von den Geissen, von den Schafen, von den Esel, alle Kessel, alle Näpfe, alles. Und tue alles auswaschen und ausspülen. Ja, muss ich da aufschleppen, weil wir ja immer noch kein Wasser unten haben im Stall. Bin also froh, wenn wir dann unten Wasser haben, dann ist das noch ein bisschen ringer. Musst nicht zu jedem Einzelnen gehen und alles daher tragen. Aber ja nu, jetzt ist es so, jetzt mache ich es halt so. Ja, und da habe ich jetzt gerade die von den Hühnern geholt. Gell, Bonnie? Bist auch immer dabei am Schauen. Ist ein bisschen langweilig ohne den Drake, gell? Der ist in der Ferien bei der Sophia. Genau. Jetzt haben wir da die Hühnersachen geholt, schon mal vom einen Stall. Jetzt tun wir die da putzen und waschen. Und dann holen wir die nächsten. Und Fena kennt das natürlich alles schon und findet es ein bisschen langweilig. Gell? Ja. Buzz, buzz. Buzz, buzz. Ja, es ist überall am Spriessen, ich sag's euch. Oh, well, it wouldn't be funny if there wasn't any honey. And all the flowers would be sad even if it was sunny with no bees. Hallo zusammen. Es ist Dienstagmorgen, schon später am Morgen. Heute Morgen regnet es wieder. Aber bevor es wieder angefangen hat zu regnen, habe ich noch ein paar Wacholderbüschli gepflanzt. Ich bin durch die ganze Bäumanlage und Sträucheranlage zum Schauen, so Stand der Dinge. Und ich würde jetzt, Daumen mal Pi gerechnet sagen, über 90% hat überlebt. Ich muss noch die letzte Feige aufmachen, weil die haben ja alle Verpackung gehabt. Die mache ich jetzt auf, dass sie richtig Wasser auch bekommen und auch bald Sonne. Und ja, ich muss sagen, ich bin zufrieden. Ich habe angefangen mit dem Video zu schneiden und ich mache es fertig. Und bis du das jetzt siehst, ist das Video draussen vom Sammy auf Besuch. Hast du schon geschaut? Und nicht? Noch nicht? Dann kannst du noch schauen. Ihr Garten ist ganz etwas Besonderes, der Reben. Hammer. Und ja, wir haben noch geputzt, wir haben abgewaschen, aber jetzt füttern wir die Tiere füttern. Eier hat Claudia geholt jetzt. Und Schäfe hat gefüttert und aufgemacht, weil es, schau mal, ihr Tor ist zugegangen über Nacht. Ja. Gehen wir mal schauen. Ja. Wachtelbeere. Eine Wacholderbeere, wo man natürlich Gin daraus machen kann, habe ich selbstverständlich in der Nähe von der Bar da, damit es dann eines Tages ein gutes Storytelling gibt. So please, please go easy on our friends. Zeno, du bisch im Weg. Gang uf d'Siite mit dem Stecke. Schaut mal, wie cool he. Es ist echt wieder einfach zum Laufen. Es wackelt nichts. Geht nicht fast um. Zack. Schon ist man da oben. Vor dem Pura Vida. It's sweet. Put on your baggy pants. Zweites Projekt von heute Nachmittag. Was ist es? Verraten wir schon? Ich habe schon gesagt, was in der Schachtel drin ist. Aha, ja gut dann. Der Salatrechner. Aber mehr über den Salatrechner. Aber da werden sie stehen. Und was sind wir da? Da auf dem Solarium. Solariumsterrasse. Und da auch der Salatrechner. Keep it sweet and do the waggle dance. So, heute, den Tag durch, haben wir neben dem, dass wir Sachen gemacht haben, 374 Bäume und Sträucher, die wir gepflanzt haben im Herbst und jetzt vor über einer Woche, all kontrolliert. Und von 374 sind zwei, wo wir nicht ganz sicher sind. Ja, aber auch dort ist noch nicht Hopfen und Malz verloren. Nein, weil Sondern es kann noch kommen. Also der Stamm und so sieht eigentlich gut hat aus. noch Saft drin. Ja, aber was ist es? Einmal Limette und einmal Vollblut Mandarine. Genau, ja. Also Mandarine und Limette sehen ein bisschen kritisch aus. Orange aber super. Ja, Also von dem her sind wir optimistisch, also dass der andere zwei sich auch 372 Bäume und Sträucher sind am Treiben. Also wirklich auch die neuen Sachen, die wir geholt haben, die sind schon am Treiben. Ich würde sagen, wir nicht übertreiben, wenn wir sagen, Glück haben wir gehabt. Ja, ich würde auch Danke sagen. vielmals. Ja. Jetzt noch den Sommer überleben und dann sind sie etabliert. Ich würde auch meinen. Buzz, buzz. Buzz, buzz. Buzz, buzz. Heute in Ukra darf ich zum ersten Mal Traktoren fahren mit Frontlader. Ich muss dann so einen Ballen auflupfen und rumfahren. Ich bin noch nie gefahren. Thank you, love and gratitude. Love and gratitude, love, love and gratitude. I'm so very grateful for this food. Grateful for the food, great, grateful for the food. Food is good, food is great. I love it when it turns up on the plate. So I really wanna thank everyone. Schau mal, der Traktor hat es überlebt, ich habe es überlebt. Jungfrau fährt geglückt. Thank you, love and gratitude. Love and gratitude, love, love and gratitude, yeah. I'm so very grateful for this food. Grateful for the food, great, grateful for the food. Genau all die Übungen habe ich auch müssen machen. Nicht schlecht gegangen. Also ich habe gefunden, für das erste Mal habe ich es noch gut gemacht. Eins so Töckel habe ich überfahren. Aber sonst macht es noch Spass. Aber gleich, zum Glück haben wir so eins nicht hart oben. Great, grateful for the food. From everybody who made the food and everybody who got the food. To the hand that picked the food and the land that grew the food. The living thing that was the food and the pollinator of the food. And thank you, whoever discovered the food and first fell in love with the food. Thank you, love and gratitude. Love and gratitude, love, love and gratitude. Es ist Mittwoch. Mittwochmittag. Und ich habe gerade vom Sammy ein Update bekommen, von wie es bei ihm da in der Reben aussieht. Wenn das gesehen? Gell schon. Ist mega schön geworden. Pergola, Stand Mittwoch. And gratitude. I'm so very grateful for this food. So grateful for the food. I'm grateful for the food. Das ist fertig. Remember me, Earthworm Bill. I ate your lunch when you'd had your fill. Put it back in the ground, that is my skill. To help your garden grow. Hey, I'm Earthworm Bill, Earthworm Bill. Remember me when you have a spill. Earthworm Bill, Earthworm Bill. I help your garden grow. Hey, just keep me damp and keep me cool. Leave me in the dark with your scraps for fuel. And I will be the sharpest tool to help your garden grow. Hier ist jetzt gerade Donnerstag, kurz nach dem Mittag. Jetzt haben wir gerade ein Päuschen gemacht. Und jetzt gehen wir an die Bar. Weil bei dem schönen Wetter, es sind die ersten Leute, die durchlaufen. Und ich habe heute schon die ersten Herren an der Bar gehabt. Sie haben sich da schön eingerichtet, haben aber natürlich ihre Sachen selber mitgebracht, weil sie nicht erwartet haben. Und wir haben auch gerne noch nicht offen. Von dem her ist das voll okay gewesen. Aber ja, hat mir so den Ansporn gegeben, um zu sagen, hey los, komm, mach Bar parat. Dann können wir am Wochenende Bar öffnen. Ist doch cool. Ja, das Wetter soll zwar dann noch mal umschlagen, du, aber mal schauen. So, ich bin jetzt gerade da bei der Freya gsi. Die ist ziemlich nervös heute. Und ja, ich glaube, es geht nicht mehr so allzu lang, bis es dann losgeht. Komm in den Stall, kleine Bohne. Gell? Ja, so ist feini. Ja, so ist feini. Hinten ist auch schon ein bisschen nass. Und ich habe das Gefühl, es geht bald auf. Yeah, I'm Earthworm Bill. Hey, Earthworm Bill. I eat all day while I dig and till. Yeah, Earthworm Bill, Earthworm Bill. I help your garden grow. I have five hearts, so I got all the love. But I keep it down underground, not above. Playing games of push and shove to help your garden grow. Hey, I'm Earthworm Bill, hey, Earthworm Bill. Es ist Freitagmittag, 2:30. Ich bin auf dem Weg Richtung Visp, auf den Markt. Ja, wie jetzt jeden Freitag ist Markt angesagt. Ja, gestern hatte ich Schuhe gehabt, Mittwochmorgen hatte ich ja IK gehabt, da habt ihr gesehen, wie ich Traktor fahre. Ja, was habe ich aber sonst noch gemacht? Heute Morgen bin ich nicht nur faul rumgelegen. Ich habe beim BU Zoo, ich mache zuerst noch eine Benjeshecke rund um BU Zoo. Ja, damit dann innen durch dann der Netz, ja, damit es einfach noch sicherer ist. Weil im BU Zoo sind hauptsächlich Geissen. Und wie wir wissen, die Geissen brechen gerne aus. Darum habe ich die Aussenseite von BU Zoo Benjeshecken bin ich dran gewesen heute Morgen. Ich habe das Wasser wieder eingestellt. Ja, weil jetzt kommt der Frühling, jetzt braucht es Wasser, jetzt muss es treiben. Aber ja, zurück zum Thema. Es geht auf den Markt. Oh, nochmal etwas. Hey, hat nicht etwa Zeit zum Raufkommen? Ich brauche dringend Hilfe. Ich bin ein bisschen im Verzug mit dem Bio-Zoo und mit dem Schweinestall und ich brauche noch ein paar Hände. Also wirklich, wenn du in der nächsten Zeit magst raufkommen, 2, 3 Tage, ich werde dir verbunden und du dankbar. Ja, kann ich noch sagen. Fragen. In the soil really gives me a thrill. Earthworm Bill, that's me, Earthworm Bill. I help your garden grow. Yeah, I help your garden grow. Ooh, I help your garden grow. Samstag, 18. März. Die Auswertung Weidesaison hat angefangen. Also Bobby und Molly sind jetzt da am Weide. Das ist oben dran am Mandelhügel. Genau, und da gibt es dann langfristig ein Hanffeld. Hanf und Sonnenblumen fürs erste Jahr. Aber jetzt muss Bobby und Molly das einmal frei weiden. Nicht nur haben wir heute die Schäfe zum Weiden gelassen. Ich habe zwischendurch mein Telefon verloren. Habe es jetzt aber zum Glück wieder gefunden. Und wir haben die Bar wieder aufgemacht. Also offiziell ist die Bar 61 wieder offen. Und ja, zum Glück haben wir aufgemacht. Schöner Tag war in der Bar. Ha! Fühlt sich gut an, wieder mit der Bar dran zu sein. Es lohnt sich. Ist der Frühling nicht schön? Schau mal, wie das wächst. Hä? Gell, Bonnie? Morgen kommt übrigens der Drake und Bonnie hat, weißt, wie Freude, wenn sie wieder den Drake bei sich hat. Freust du dich auf den Drake? Wo ist der Drake? Ja, er kommt morgen. Ist das nicht ein schöner Anblick? Das ist wieder offen. Bar 61. Und die Leute haben Freude. Oh, die Leute haben Freude. Ja, heute bin ich wieder mal mit der Sunny und mit der Breeze unterwegs. Gell, ihr zwei Hübschen? Did you know the world around us is much more than one big thing? It's a lot of little things joined up together that make me wanna sing. Appreciate the small things. Appreciate the small. Appreciate the small things. Appreciate them all. Well, it's not the size that matters. Does matter have a size at all? It gets less and less till nothing's left, like a set of stacking dolls. From all the tiny little critters to all the good deeds you have done. They add up to something bigger, and then you get the whole in one. So appreciate the small things, appreciate the small. Just appreciate the small things, appreciate them all. Granules of sand make up the beach. Beetles and ants, there's more than one each. Gell, Sunny? Think of the littlest thing you can fathom. Is it a molecule or an atom or maybe a quark? What the? Komm, Breeze. Appreciate the small things. Appreciate the small. Yeah, just appreciate the small things. Appreciate them all. You don't need $1 billion and a Lamborghini or 20 million followers in bikinis. Appreciate the small things, the small things. Appreciate the small. So, es ist Sonntagmorgen, die Bar ist natürlich auch offen. Wir gehen jetzt, ja, wir müssen jetzt anfangen mehr umweiden. Das heisst, wir nehmen Weidezaun und tun ein bisschen die Weidegebiete ändern. Für heute gehen die Geissen, kommen neue. Heute bekommen die Geissen einen neuen Weideort. Die Schäfe haben ja gestern eins bekommen. Und Esel müssen ja gar nicht so gross weiden, weil die sollten ja nicht zu viel Grüngras essen. Ist zu viel Zucker. Ist nicht so gut für Esel. Aber mit denen gehen wir natürlich spazieren. Und dann können sie auch fressen. Ja. Oh, und das Video wird heute Video tue ich auch noch schneiden, natürlich. Aber mit abschliessen kann ich es wirklich erst, wenn der Drake retour kommt. Weil wir haben ja angefangen mit dem Drake am Gehen und dann hören wir auf mit dem Drake wieder am Kommen. Mal schauen, wie froh das Bonnie wird sein, wenn sie endlich wieder den Drake hat. So, Din, bist du zufrieden? Hä? Schmeckt's dir hier? Hast du gehört, Sani ruft? Ja, sie vermissen euch jetzt. So, umgeweitet ist. Die Bar ist offen. Alles ist bereit. Jetzt kann ich dann Video schneiden, bereit machen. Aber ich habe noch einen Aufruf. Und zwar nächsten Sonntag, Sonntag, 26. März, bräuchten wir neue Hilfe. Wir möchten gerne den Schweinestall fertig machen. Der Marc kommt definitiv auch helfen. Und ja, wir bräuchten noch zwei, drei, vier Hände. Das wäre super. Kommst du auch? Wäre mega. Nächsten Sonntag, 26. März. Hey, da hast du noch eine ganze Woche Zeit zum Planen, ins Wallis zu kommen. Und wenn du am Samstag schon willst kommen, kein Problem. Endlich sind alle wieder vereint. So schön. Aber das Schönste ist, mein Baby Boo ist wieder da. Hey, so, wir sagen euch, wünschen euch eine gute Woche. Denkt dran, nächsten Sonntag bauen wir Schweinestall bauen, kommen helfen. Und überhaupt, schön hast du geschaut. Liken, abonnieren, kommentieren und weitererzählen. Und Simon, Simon und Pipis, Pipos, ich kann es nicht mal sagen. Danke für euren Besuch. Schön war es. Ciao zusammen! Appreciate the small things, the small things.